Ich denke, die Leute schunkeln beim Karneval, weil sie alle locker werden, weil sie Spaß daran haben, weil sie sich bewegen wollen. Ab und an mal was kalt ist. Ab und an kalt ist. Schöne Lieder. Schöne Lieder. Nachbarn rechts und links Spaß haben. Genau, weil man einfach Spaß haben will, weil man damit zum Ausdruck bringt, dass man auch einfach Spaß hat. Ohne schunkeln wäre das alles nicht so schön und so findet man auch zusammen und das macht so am meisten Spaß. Weil es Spaß macht. Weil es Spaß macht. Richtig. Und weil man die Nähe zum Menschen sucht. Damit sie nicht einschlafen. So was kann man nicht kaufen. Das muss man im Körper haben.